Ich bin eine Polin, bin in Krakau geboren, ich bin keine Jüdin, auch meine Kinder nicht. Sie sind auch nicht jüdisch, sie sind beide Rassenrein. Ich bin Christin, ich bin streng katholisch. Du bist keine Kommunistin? Bist du eine Gläubige? Ja, mein Hauptmann, ich glaube an Christus. Du glaubst an Christus? Den Erlöser? Ja. Sagt er nicht, lasst doch die Kinder und verwehret ihnen nicht, zu mir zu kommen. Hm? Du kannst eins von den Kindern behalten. Wie bitte? Du kannst eins von den Kindern behalten. Das andere muss weg. Wollen Sie mir sagen, dass ich wählen muss? Du bist ein Polak und kein Jude. Also, hast du ein gewisses Vorrecht? Ich kann nicht wählen. Ich kann nicht wählen. Halt's Maul. Ich kann nicht wählen. Komm, ich schicke sie beide weg. Ich schicke beide Kinder weg. Nein. Ja doch, du musst wählen. Zwingen Sie mich nicht zu wählen. Komm, ich kann nicht wählen. Und ich schicke sie beide da rüber. Nein. Halt's Maul halt. Hör auf jetzt. Du sollst das Maul halten. Nein. Los, entscheide ich. Wähle. Nein. Zwingen Sie mich nicht zu wählen. Ich kann nicht wählen. Ich schicke sie beide da rüber. Ich kann nicht wählen. Nehmen Sie beide Kinder weg. Ja, sieh's denn. Lars! Nehmen Sie meine Kleine. Lars! Nehmen Sie meine Kleine. Nehmen Sie das Mädchen. Nehmen Sie das Mädchen. Tschüss. Nehmen Sie das Mädchen.